Hallo meine Freunde, heute gibt es wieder eine Reparatur an unserem 35i. Und zwar bekommen wir neue Bremsbeläge an der Hinterachse. Bevor wir das Fahrzeug aufbogen, müssen wir erstmal die Radmuttern lösen. Bevor wir das Fahrzeug aufbogen, sichern wir diagonal gegenüber, also vorne rechts. Also rauf mit dem kleinen Regel. Rad abnehmen. Und weg mit dem Rädchen. Ihr seht, unser Passat hat Scheibenbremsen. Das war bei der Motorisierung und ABS damals immer so. Hier sieht man, dass der Belagträger fast an der Scheibe ansteht. Das heißt, die eigentliche Belagstärke ist ganz minimal. Auf der Innenseite ist es noch schlechter. Der eigentliche Wechsel ist ganz einfach. Hier muss man den Bolzen, den Führungsbolzen mit einem 15er Schlüssel gegenhalten und hinten die 13er aufmachen. Und dann geht es irgendwann auf. Das gleiche auf der Unterseite. Wenn es dann mal los ist, geht es mit dem Ratschenringschlüssel schneller. Und die zweite. Jetzt kann man den Sattel vorsichtig abnehmen und gerade so hängen lassen. Hier sind die Belege. So, jetzt könnt ihr die Belege mit viel Gefühl abdrücken. So, jetzt seht ihr auch den Vergleich. Minimale Belagstärke ist 2, also die sind genau am richtigen Zeitpunkt, um sie zu wechseln. Bevor wir jetzt einbauen, müsst ihr jetzt hier vorsichtig die Führungsschünen, die Auflagen vom Dreck befreien. Und das gleiche natürlich auch für die oberen Führungen. Nach der Reinigungsaktion ist der Belag frei beweglich. Auf der Seite und auf der Seite. Wir kontrollieren, ob die Führungsbolzen noch soweit in Ordnung sind. Sieht gut aus. Bremsschlauch ist auch nicht rissig und der untere Führungsbolzen ist auch noch gut. Wenn wir schon mal dabei sind, können wir auch die Dicke der Bremsscheibe messen. Das Verschleißmaß wäre 8 mm. Jetzt kommt das Hauptproblem an der ganzen Geschichte, und zwar die Rückstellung dieses Kolbens. Hierfür braucht man ein spezielles Werkzeug, das hier eingreift, dreht und gleichzeitig drückt. Als ich mit solchen Reparaturen angefangen habe, gab es solche Werkzeuge, nur ziemlich teuer, von der Firma HZ. Deshalb musste ich mir sowas selbst konstruieren. Hier übt man den Druck aus und hier kann man drehen. Und da vorne gibt es das entsprechende Werkzeug für jeden Bremssattel. Wer so ein Werkzeug nicht selbst basteln will, mittlerweile kann man es auch von den Chinesen kaufen. So. Dann wieder ein bisschen Druck aufbauen. Jetzt ist ein bisschen zurück. Millimeter für Millimeter wandert unser Sattel rückwärts. Jetzt haben wir es aber schon geschafft, jetzt ist er glaube ich zu. Okay. Beim Zurückdrücken müsst ihr immer aufpassen, dass die Flüssigkeit hier nicht aus dem Bremsflüssigkeitsbehälter ausläuft. Die neuen Belege werden hier an den Führungen ein bisschen mit Kupferpaste eingerieben. Hier brauchen wir keine hinmachen, weil hier sind spezielle Belege, die muss ich hier abziehen. Auf die Führungen am Sattel machen wir natürlich auch etwas Paste. Die Belege vorsichtig einsetzen. Dumm, dass man jetzt an die Folie neben dran kommt. Also müsst ihr sie vorher schon ein Stück hochziehen. Einmal und zweimal. Beim Aufsetzen müsst ihr jetzt darauf achten, dass diese Federn hier nicht durch die Löcher von dem Sattel rutschen, sondern die müssen schön von dem Sattel gedrückt werden. Aha.
Und jetzt darf hier keine Feder rausschauen, sondern die müssen alle schön gedrückt werden. Wunderbar. Jetzt seht ihr, das sind die alten Schrauben, die dürfen wir nämlich nicht wieder benutzen, weil an dem blauen seht ihr, dass das mikroverkapselte klebende Schrauben waren. Da müssen absolut neue rein. Bei guten Belegen sind die dabei. Müsst ihr die Schraube ansetzen und den Bolzen gegenhalten, sonst dreht er weg. So. Schrauben des Sattels werden mit 35 Newtonmeter angezogen. Was? Gut. Auf die Radnabe könnt ihr auch noch ein bisschen Paste drauf machen. Aber nur ein bisschen. So, nachdem das Bremschen wieder drauf ist, machen wir auch das Rädchen hinterher. Dass ihr beim Motortalk wieder was zu diskutieren habt, ich mache immer einen leichten Hauch Öl auf die Schrauben. So, wir ziehen die Schrauben mal so fest, wie es in der Position geht. Und das finale Moment machen wir dann, wenn das Auto wieder abgebockt ist. Jetzt kann das Holz wieder raus. Abwärts mit dem 35i. Jetzt brauchen wir noch den richtigen Drehmomentschlüssel. Die Radmuttern werden mit 110 oder 120 Newtonmetern angezogen. Möglichst kurze Verlängerung und dann bis es klickt und wir können wieder sicher fahren. So, dieser 35i hat das komische ABS-System von Teves. Da müsst ihr jetzt erstmal auf die Zündung gehen, dass er wieder die Behälter umpumpt, sonst funktioniert die Bremse nämlich nicht einmal so. So, jetzt hört ihr die ABS-Pumpe. Es kann am Anfang ein bisschen länger dauern, bis er wieder alles umgepumpt hat. Die Pumpe darf aber nicht länger als 90 Sekunden laufen. Deshalb müsst ihr nach spätestens 90 Sekunden abschalten und dann mal ein paar Minuten weitermachen. Kommt noch die Radkappe drauf. So. Ich sage euch schon mal Tschüss. Die Kamerafrau wechselt jetzt noch die Belege auf der anderen Seite, weil man muss die Bremsbeläge natürlich immer achsweise machen. Also, Tschüss, bis zum nächsten Film. Ich gehe schon mal ein Bierchen trinken.